Okay, Leit, habe die Ehre. Wir sind zurück im verstreuten Camp Searchlight und Fallout New Vegas. Pass auf, Logan, geh mit zu da. Und wir wollten ja noch. Was wollten wir machen, Logan? Wir wollten zur Feuerwache. Die möcht ich da suchen. Mona mir noch, ich kenn mich aus. Der Einzige, der sich auskennt. Hier drüben! Hallo! Hey! Ja, Freunde. Halt ein bisschen langsam. Und die Feuerwache befindet sich in welche Richtung? Jetzt sag du eine, warum? Da drin? Logan, geh mit, wir müssen oben. Zur Feuerwache in der Ferne. Oha. Komm schon raus, geht's mir immer noch. Verstrahlte Heinis. Der Schädel ist gelungen. Geh hinterher. Also Logan, eins sag ich dir gleich. Auf die kann ich mich nicht verlassen. So, pass auf. Fire and Rescue. Da sind wir richtig. Komm, einer da. In die gute Stumm. Oha. Eine Skorpionkönigin, so schön. Also ein Riesenvieh. Lebt die noch nicht, oder? Pass auf, strahlenkrank, wenn du gefunden. Der Mister Logan ist hier. Ich weiß, wenn er hier ist, was ist denn dann? Die Mission noch gescheitert, oder was? Dann brauch ich die nicht mehr. Pass auf, jemand unzufrieden? Nicht, oder? Legion-Befehle. Ein Legion-Ohr. Ja, der Befehle. Right away. Und? Der war doch gerade Zauber da drin. Und der ist einfach okay. Der macht komplett zu mir. Ja, pass auf, die Aufgabe Glücksrad. Abgeschlossen, ja, wenn er meint. Die Gefangenen retten. Welche Gefangenen? Oh, die befinden sich dort rum. Ja, da könnte man von der Wolfhorn Ranch umrennen. Wenn ich freie Bahn hätt. Und, was für Feind? Der Mistkäfer. Pass auf, Mann, wir reisen. Domi. Auf die Ranch des Vertrauens. Oh, warte mal, ich zieh mich wieder um. Meine Kampfrüstung. Wobei die ziemlich im Arsch ist. Warte mal, meine Strahlenkrankheit. Ich strahl ein bissel. Aber nicht verfreit, gell? Und, besser? Passt, oder? Ja, die Gefangenen. Da drüben irgendwo. Bei der Searchlight. Wo is die da hinten? Wahrscheinlich jetzt zur Searchlight, oder? Da die Song. Und da rennen wir durch umeinander. Ja, Bub, was is da los? Die gehen da gemütlich spazieren, gell? Söldner? Söldner? Händler. Hallo, brauchen Sie was? Ja, hast du was? Klar, hier ist mein Sortiment. Er hat da 40 Millimeter Plasmagranaten. Kumpel, die kauf ich ab. Und von mir kriegst du einen Strahlenanzug. Den brauch ich eh nicht. So viel hat er gar nicht gebracht. 3000 Schnaps. Der moderne Art, pass auf. Hab ich mir weggehört. Über diese Pornos. Und das Großfleisch kommt da um. Alter, dann krieg ich das Gewicht weg. Und sonstiges hat er nix, oder? Drauf geschissen. Wie schaut denn aus, gewichttechnisch? Wieder deutlich besser, gell? Der fix. Die Legion, gell? Hat die lästig. Ja, der meint, sie sind tot, aber sie sind immer noch fleißig unterwegs. Geh weg, den rasier ich. Pass auf, meine Hohlspitzgeschosse. Wir schauen nur mal auf die normale Patronen. Die sind genauso. Let it all end. Die Gefangenen, wie schaut denn aus? Hat sich da wer raus? Wahrscheinlich da irgendwo. Ja, der Rekrut steht auf der Hut. Und mit, wo geht her? Und Rüstung. Was hat der da rumgeschmissen, Schiff? War das eine Granate? Bitte, Tetanus. Ja, was für Tetanus? Ja, bist du mit dem Kopf los? Das Überfalllager der Legion. Und das war die Geiseln. Geisel, wart einmal. Jetzt kassier ich ab. Also der Typ ist gepurzelt. Über alle Berge. Ja, in der Truhe. Des kammer verlorn, auf die Scheiße. Mir waren bei de Lichbane eh schun durch. Pass auf, do drunt. Ja gut, drauf gschissn. Den Krempel, was die han, brauchst eh nix. Aber sie brauch ich. Pass auf, do einen Lotterieschein. Wie schaut's aus, spielst du Lotterie? Pulverbandit. Bist du brav? Oder möchtest du net? Also, Bub, befrei di, bist rausgeworfen. Ja, wenn des alles war. Auge um Auge. Des befindt sich. Oh Gott, do hinten. Man könnt do von do aus rinner. Mach ich kürzer. Und deutlich weniger verstrahlt. Was haben wir da für einen? Der Ranger-Veteran. Wir haben hier ein richtiges Familientreffen der Ranger. Wird Zeit für die Familienfehde. So, sprich mit mir. Was gibt's denn jetzt schon wieder? Wollt irgendwas? Wahrscheinlich nix. Yep. Also grün oder die Socke, ich geh schon wieder. So, des befindt sich. Und Bub, habt ihr da ein Minenfeld oder was? Jetzt müsst genau da vorn sein. Wahrscheinlich da vorn, oder? Oder da drunt. Sehn mer gleich. Irgendwo springen schon rum, die Buam. Oha, da geht aber weiter runner. Aber einen Wüstling wie mich holt des net auf. Vielleicht aber doch. Scheiße. Die Wand zusammenbringen, muss ich jetzt mal runnerkommen. Ja gut, Legion. Aber die Rotzbuam, die halt ich aus. Wenn ich mal unten bin. Da is mein Kumpel. Ich hab doch meinen Raketenwerfer. Mrs. Annabelle. Mit 56 Raketen. Da mach ich eh was. Ich glaub, da bricht dann die Hölle aus, wenn ich losleg. Wenn du überhaupt runnerkommst. Pass auf, den Hang da, hä? Geht des? Halt, Rio, ich komme. Der Mann aus dem Gebirge. Da haben sie den Hund zwingen, schön. Aber hallo. Also, und so wieder. Der zirkt. Und wie der zirkt. Is der von der Legion? Do zuckeln noch die Beine schön. Decano Severus. Mit dem Taschenmesser schön. Und genug blöde Handy. Und, Herr Kundschafter, was sagst du? Moment, Geduld. Granate für alle. Aber wart einmal. Bevor der Nächste kommt. Alter, meine Chips, alles weggefressen. Der hat Buffout. Mehr Crim. Und wir schießen. Ja, der Kundschafter, komm du her. Ich glaub, der wollt schiften gehn. Hat grad nix hingehaut. Hey, ihr Legion, wie schaut's denn aus? Ja, dann mir sagen, die Burschen hab ich aufgemischt. Sammy Weathers. Sie haben meine Leute getötet. Warum geschieht das mit mir? Warum? Warum wohl? Unfall oder nicht, Sie sind schuld. Und dann, was möcht er dagegen machen? Kenny Weathers. Das einmal war das die Rakete, die eingeschlagen hat. Könnte sein, oder? Ja, das schwere Schloss. Macht das Sinn, wenn ich es aufmach? Oh Gott. Da benötigt ich Fingerspitzengefühl. Sonst kommt er nicht rein. Aber geht schon. Wie schaut denn aus? Miss Weathers. Bitte, Mister, haben Sie Gnade mit uns. Lassen Sie uns frei. Ich flehe Sie an. Das Haltband deaktivieren. Pass auf, das Haltband. Möcht ich das mache? Wenn es eine Chance gibt, uns zu befreien, dann ist es das Risiko wert. Wobei, ich kenn mich aus. Bin Profi. Halt das. Oh Gott. Ich könnte schwören, dass mein Herz einen Moment lang ausgesetzt hat. Glauben Sie, dass wir es schaffen? Wirklich? Freiheit! Und die Freiheit ruft. Babe, aus do. Wo war das jetzt? War das dei Schwester? Also, weiß ich nicht immer. Ja, der Wüterich. War ein relativ kurzer Aufenthalt in der Freiheit. Ja, pass auf, Burm. 16 neue Punkte. Der sollten wir perfektionieren jetzt. Den Sprengstoff. 600. Bei der Präparieren auf 68. Und da erinnert. Ein Kannibale bin ich keiner. Schnelles Nachladen. Hab ich nötig. Das auf das Zeig, das mag ich nicht. Einen Kaugummi. Ja gut, schärft das Kammer. Die Wanze, also. Geht die da her, zum Richter. Dann ist der andere Kasperl zufrieden. Was war denn sonst noch? Informationen. Die Pläne hab ich auch. Und die Informationen muss ich dem First Sergeant Astor bringen. Hey, Cowboy! Probleme? Ja, doch. Der Cursor Lucullus. Da ist der Lucullus, wo möcht denn hin? Möcht den Tango tanzen? War der Lucullus. Er warft die Beine hinter sich, der die Jung. Das Fort. Pass auf, wir befinden uns. Da sind wir. Dry Wells. Der Boot hat Dry Wells. Und da kommen wir da hinten.